Oh, frei ich mich auf die erste halbe Bier am Stammtisch seit einem halben Jahr. Oh, und ich erscht. Weil er lang genug dauert. So. Brutal. Ja. Was ist denn, also, Kathi, Entschuldigung, wir haben zwei halbe Bier bestellt. Ja, das sind ja zwei halbe. Aber halt nicht im Willibecher, sondern im Söderbecher. Mei, Hygienevorschriften. Ach so. Aha. Ja, dann. Ja, so, oder? Was wollen Sie bitte? Ich krieg halt ein Schnitzel und ein Weißbier. Und ich einen Seelachs und einen Spezi, bitte. Entschuldigung, ich versteh Eahner net. Ein Schnitzel und ein Weißbier. Ein Seelachs und ein Spezi, bitte. Ich versteh's net. Ein Schnitzel und ein Weißbier. Ah, Schnitzel und ein Weißbier, ja. Seelachs und Spezi. Ah ja, Seelachs und Spezi, ja super, danke. Das verstehen sie schon mit Masken besser wie ohne. Mein Gott. Unser alte Bar. Waren mir schon lang nimmer da drin. Ha, Ferdl? Flo. Bin der Flo. Immer noch. Ja, ja, war ich schon. Flori. Richtig. Wolfgang, hallo. Ja. Ich bin der Harry, servus. Ja, ja, weiß ich noch. Und du bist Tresi, gell? Ja. Schön, dass ihr da seid. Ja, aber was macht man jetzt da? Ich weiß es auch nicht mehr. Ich hab das total vergessen. Ja, ein Bier bestellen. Ein Bier bestellen. Genau. Und dann? Mei, trinken, ratschen, meistens Blödsinn daherreden, dann nochmal eine bestellen. Ja. Trinken, ratschen und weiter Blödsinn daherreden. Ich weiß gar nicht, ob ich das überhaupt noch kann. Ja. Doch, kein Schmarrn, natürlich kannst du das noch, ist ja nicht so schwer. Das sagt der, der auf Bamsch gegangen ist. Ja, wenigstens war ich auf einer Schule. Ja, Waldorf, das nennst du Schule? Ja klar, jetzt pass auf, ich kann sogar meine Bestellung da hertanzen. Jetzt pass einmal auf. Das nennst du also tanzen? Es schaut irgendwie eher aus, als hättest du einen sakrischen Herzkasperl. Mei, ist mir das abgegangen. Mei, frei ich mich jetzt schon aufs Essen. Endlich einmal wieder ins Wirtshaus gehen und nicht alles selber kochen. Ja, das wird gut. Schau, die kommen schon daher. Oh, schaut das gut aus. Ein Gurten. Na, nix anglangen, gell? Wieso nix anglangen? Muss doch mein Besteck anglangen beim Essen. Nein, nein, das machen alles mir. Also. So. Halt! Nix anfassen, bitte. Was ist denn jetzt? Oh, also das hab ich mir vielleicht schon ein bissel anders vorgestellt. Ja, ich schon auch. Wo wollen Sie hin? Ja, zum Bisseln wär ich ja wohl schnell hin dürfen, oder? Ja, ja, natürlich, freilich. Ja, was wär jetzt das? Ja, so ist's einfach. Sie dürfen da herin gar nix anglangen. Stopp! Zwick zusammen, wir fahren!